السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alhamdulillah, aller Preis gebührt Allah, dass am letzten Sonntag mit all seinen Segnungen, all ihren Segnungen und den Segnungen Gottes die Jalsa Salana Großbritannien zu Ende kam. Diese 3 Tage waren voller Segnungen. Die Vorbereitung der Jalsa Salana beginnt schon ein Jahr davor, aber die letzten 3-4 Monate sind vor allem für die Organisatoren und für die Helfer sehr intensiv und die Helfer sind dabei vorzubereiten. Und die 2 Wochen vor der Jalsa Salana gibt es eine große Anzahl von Helfern, die aktiv dabei sind, vor allem in Hadiqatul Mahdi, um dort alle verschiedenen möglichen Dinge bereitzustellen, versuchen die Mitarbeiter mit allen ihren Fähigkeiten zu dienen. Und vor allem junge Leute sind daran beteiligt, Khuddam. An diesem Ort, der im Wald sozusagen ist, dort eine temporäre Stadt aufzubauen, ist keine kleine Aufgabe. Und dann auch dafür zu sorgen, dass dies getan wird, obwohl nicht 100% Fachmänner am Werk sind. All dies passiert aufgrund der Segnungen Gottes und die Ergebnisse, die wir bekommen, geschehen durch die Segnungen Gottes. Es ist Allah, der diese Fähigkeiten und diese Bemühungen auf wundervolle Art und Weise segnet. Und auch die Gäste sind sehr verwundert aufgrund des Eifers der Mitarbeiter. Vor der Jalsa Salana gibt es auch Helfer, die beteiligt sind an der Arbeit und während der Jalsa Salana intensivieren sie ihre Arbeit. Darunter sind Jugendliche, Kinder, Ältere, Männer, Frauen, alle involviert. Und für die Nicht-Ahmadi-Gäste ist das eine großartige und eine wundervolle Sache, wie groß und klein sich in diesen Aufgaben beschäftigen. Die Gäste, die diese Erfahrung noch nicht gemacht haben, sind sehr beeindruckt aufgrund dieser Leistung.
und sie äußern auch ihre Kommentare, und das ist eine sehr großartige und sehr wundervolle Art und Weise, wie sie kommentieren. Und sie sagen, dass die Jalsa Salana neben dieser Mitarbeit, die sie gesehen haben, auch auf sie selbst eine großartige Wirkung hatte und sie eine große Veränderung durchgemacht haben. Obwohl sie keine Muslime sind, sagen sie, dass sie eine großartige Wirkung der islamischen Lehre kennengelernt haben. Sie haben ihr Wissen über den Islam und die Ahmadiyyat erweitern können und haben statt eines negativen Einflusses eine schöne Seite des Islams gesehen. Die Jalsa Salana sorgt also nicht nur dafür, dass Brüderlichkeit und Glaube unter den Mitgliedern der Jamaat wächst, sondern ist auch ein Mittel dafür, die wahre Lehre des Islams den Gästen mitzuteilen. Am zweiten Tag der Jalsa Salana in der Rede wurden die Segnungen und Errungenschaften, die Allah uns gewährt hat, während des ganzen Jahres berichtet. Die großartigen Segnungen werden durch Dankbarkeit an Gott erwidert. Und wir sehen, dass aufgrund der Dankbarkeit gegenüber Allah die Segnungen Gottes, der Regen der Segnungen Gottes immer weiter wachsen. Und dies erkennen wir schon auch an der Jalsa Salana selbst. Zum Beispiel durch die Eindrücke, die die Nicht-Ahmadi-Gäste zu der Jalsa Salana hinterlassen. Ich werde zusammenfassend einige Kommentare Ihnen vorlegen, die zeigen, wie sehr die Segnungen der Jalsa Salana auf andere auch Auswirkungen haben. Ein Gast aus Benin, Valentin Hudboy, der 8 Jahre lang ein Minister war und heute ein Mitglied des Parlaments ist, er nahm an der Jalsa Salana teil und er sagt: Ich habe von der Jalsa Salana all das mitgenommen, was ich auch mit viel Geld nicht hätte mitnehmen können. Es war eine wundervolle, ruhige, spirituelle Atmosphäre, die ich genießen durfte. Ich habe noch nie eine solch organisierte Versammlung gesehen, wo ungefähr 40.000 Menschen teilnehmen, aus verschiedenen Nationen und Völkern. Trotzdem war es eine sehr ruhige Atmosphäre, kein Streit. Jeder ist beschäftigt in seiner Arbeit, ob groß oder klein, Männer oder Frauen. Alle zeigen hohe moralische Werte und arbeiten für die anderen. Für mich ist das eine großartige Sache und eine sehr verwundernswerte Sache, dass keine Polizei, nur freiwillige Helfer dort dabei waren. Er sagt, ich habe darüber nachgedacht, dass heute in dieser Ära es doch so schwer ist, auf diese Art und Weise zu arbeiten. Und ich bin zum Schluss gekommen, dass dies alles in der Jamaat Ahmadiyya nur aufgrund der Führung des Khilafats möglich ist, welche die Kinder und Erwachsenen der Jamaat und Frauen alle so erzogen hat und bereits in der Kindheit ihnen gelehrt hat, wie man eine Jalsa Salana organisiert. Er sagt, ich kann sagen, dass die Jamaat Ahmadiyya, der Islam, der von ihr gezeigt wird der ganzen Welt, und so wie sie die Mitglieder der Jamaat erzieht, das wird dafür sorgen, dass ganz schnell die Welt die Ahmadiyyat akzeptieren wird, und die Ahmadiyyat wird die artigste Religion sein. Wobei natürlich nicht die Ahmadiyyat, sondern der Islam wird die großartigste Religion sein. Durch die Ahmadiyyat ist der wahre Islam durch den verheißenen Messias wieder etabliert worden. Er sagt, die Lehre, die die Jamaat Ahmadiyya präsentiert, man sieht auf der Jalsa Salana hier das wahre Bild davon. Ich nehme sehr schöne Erinnerungen an der Jalsa Salana von London zurück. Für mich sind diese Momente unglaublich und unbeschreiblich. Dann sagt ein Gast aus Benin, welcher ein hohes Amt im Ministerium in Benin bekleidet.
Er sagt, ich habe verschiedene Konferenzen gesehen und besucht, aber eine solche erfolgreiche Jalsa Salana wie bei Ihnen habe ich noch nie gesehen. In dieser Jalsa Salana haben alle Mitarbeiter ihre Verantwortungen gewissenhaft erfüllt. 40.000 Menschen zu ernähren ist eine großartige Sache, aber das Verwundernswerteste war, dass alle, die das Essen zubereiteten, alle freiwillige Helfer waren. Wenn auf der ganzen Welt so gearbeitet werden würde, kann ich voller Sicherheit sagen, dass der Krieg der ganzen Welt weggehen würde und die Probleme weggehen würden, verschwinden würden. Ich kann nicht anders als die Jamaat der Ahmadiyya zu loben. Kinder, Erwachsene, Männer, Frauen, alle sind sehr organisierte und sehr gute Leute. Der Vertreter des Präsidenten von Haiti war anwesend. Er sagt, die Jalsa war eine der besten Erfahrungen meines Lebens, die ich nicht vergessen kann. Und das Vorbild der Mitarbeiter hat meine Augen geöffnet und meine Meinung über den Islam verändert. Ein Richter eines Gerichts von der Elfenbeinküste, welcher der Advisor, der Berater der Nationalen Versammlung ist. Er sagt, ich bin selbst ein Muslim und seit 20 Jahren nehme ich teil an verschiedenen Programmen von islamischen Gruppierungen. Aber in diesen 20 Jahren habe ich nicht so viel Wissen über den Islam aneignen können wie in diesen 3 Tagen der Jalsa Salana. In diesen 3 Tagen habe ich eine spirituelle Entwicklung durchgemacht, die ich in den letzten 20 Jahren nicht gesehen habe. Er sagt, die Nicht-Ahmadi-Gelehrten haben nichts über den Islam. Wenn jemand über den Islam etwas lernen will, dann von der Jamaat Ahmadiyya. Dann sagt er, die Art und Weise, wie auf der Jalsa Salana die freiwilligen Helfer arbeiten, zeigt, dass die Ahmadis das Khilafat sehr lieben. Und aufgrund dieser Liebe gehorchen sie dem Kalifen der Zeit und bleiben in Liebe zusammen. Mit dieser Liebe ist eine Einheit vorhanden. Das ist der Grund, dass sie auch dem Islam auf beste Art und Weise dienen. Keine andere muslimische Gruppierung hat eine solche Einheit wie sie. Er sagt, ich werde auch in Zukunft daran teilnehmen und werde auch meine Frau mitbringen. Aus Belize sagt eine Journalistin, als ich von Miami nach London fliegen wollte, hatte ich eine Angst aufgrund dieser Versammlung. Sie sagt, ich hatte diese Ängste nicht aufgrund des Flugs, sondern ich dachte, wie ich meine nächsten 3 Tage unter den Muslimen verbringen werde. Aufgrund des Terrors und der von den Muslimen ausgeht, habe ich gedacht, dass ich jetzt vielleicht nicht zurück. Ich habe jetzt keinen Weg zurück. Ich muss jetzt dorthin. Und ich betete, dass ich nicht am Terror zugrunde gehen möge. Natürlich bin ich nicht angegriffen worden, aber es war das genaue Gegenteil, was ich erlebt habe. Ich wurde wie eine Prinzessin behandelt. Die Eindrücke der Jalsa Salana sind die besten meines Lebens. Ich habe viele Menschen getroffen, aber ich habe nirgendwo solche guten Menschen wie die Ahmadis gesehen. Ich habe Demut und Liebe beobachten können. Jeder Tag war ein magischer Tag und ich bin stolz darauf, dass ich viele Freunde und viele gute Erinnerungen mitnehmen werde. Das war eine Erfahrung, die ich nicht vergessen kann. Der Oberbürgermeister von Belize sagt, das war meine erste Erfahrung auf der Jalsa Salana und ich bin sehr glücklich. Ich habe alle 3 Tage die Gastfreundschaft und Brüderlichkeit und Liebe und Menschlichkeit der Ahmadis gesehen. Ich komme aus einem Land, wo wir viele gesellschaftliche Probleme haben. Ich bin der Oberbürgermeister von Belize City und ich kann verstehen, dass wir
Leitung von unserer lokalen Jamaat Ahmadiyya in Belize brauchen, um unsere Probleme zu lösen. Und er sagt, ich nehme sehr viele Erinnerungen mit und auch die Freundschaften, die hier entstanden sind. Unterkunft, Essen, Reise, alles war perfekt. Die Fahrer, die Empfänger am Flughafen, die Kinder, die Wasser verteilten, die Essensmannschaft und alle Menschen, die hinter den Kulissen dienten, alle haben diese Jalsa zum Erfolg geführt. Aus Italien war ein Professor anwesend. Er sagt, er ist auch ein Priester der katholischen Mission. Auch ein Berater des ehemaligen Papstes. Er sagt, ich habe vor allem 3 Dinge gelernt aus der Jalsa. Viele Völker, die hier liebevoll zusammenleben, das ist eine sehr verwundernswerte Sache für mich. Und auf der ganzen Welt habe ich so etwas nicht beobachtet. Zweitens, auf dieser Jalsa habe ich viel Ruhe und Frieden gesehen. Keine Unruhe. Und Nummer 3, die Reden des Kalifen der Zeit haben eine klare Botschaft für uns. Und er hat eine sehr praktische Botschaft für uns. Ein Gast aus Philippinen sagt, sie arbeitet für Arab News. Und sie hat letztes Jahr auch als Journalistin teilgenommen. Dieses Jahr ist sie auch persönlich privat gekommen. Und sie sagt, es ist meine 2. Erfahrung auf der Jalsa Salana. Und ich muss sagen, dass jedes Mal ich begeistert bin von der Organisation der Jalsa Salana. Genauso den Glauben der Menschen, den ich sehe, und wie verschiedene Menschen aus verschiedenen Nationen hier zusammenkommen und es keinen Unterschied zwischen den Hautfarben und Nationen gibt. Diese internationale, universelle Brüderlichkeit ist es, die ihre Botschaft ausmacht. Und das ist viel stärker als irgendeine Rede, die gehalten wird. Und ich bin mir absolut sicher, dass die Mitglieder, der Teilnehmer der Jalsa Salana diese Brüderlichkeit und Liebe mitnehmen nach Hause und alle Länder aus dieser Atmosphäre profitieren. Und ich glaube, dass die meisten Menschen, dass viele Menschen ihre Zeit mit den Ahmadis verbringen sollten, damit viele Menschen merken, was in der Tat Liebe und Brüderlichkeit und Gleichheit der Menschen bedeutet und wie schön der Islam ist. Eine Frau aus der japanischen Delegation sagt über meine Rede an die Frauen: Durch diese Rede an die Frauen merkt man, dass der Kalif der Zeit ein Schutz sind, unter dem die Ahmadiyyat Fortschritte macht. Er sorgt dafür, dass Familien zusammenbleiben. Und das ist das, was wir zurzeit brauchen. Heutzutage entfernen sich die Menschen von der Religion. Und ich dachte darüber nach, welche Kraft es ist, die in den Mitgliedern der Jamaat den Eifer an Dienst wachsen lässt. Und diese Frage habe ich aufgrund des Gebets auf der Jalsa Salana am ersten Tag beantwortet bekommen. Und mit der Rede des Imams der Jamaat Ahmadiyya, nämlich das Gebet ist die Kraft, welche die Jamaat Ahmadiyya von der ganzen Welt unterscheidet. Ich habe die Möglichkeit bekommen, in der Jalsa Salana mehrmals zu beten und auch gespürt, dass meine Seele und unsere Seelen und unsere Herzen eine Zufriedenheit erlangt haben. Sie sagt, es war zwar heiß in der Jalsa Salana, aber ich habe nicht gesehen, dass die Menschen daran sich stören würden. Alle lächelten. Das war eine sehr großartige Disziplin beim Essen. Von Kindern bis die Wasser verteilen, bis
Menschen, die Toiletten sauber machen, habe ich gesehen, dass alle freiwillig arbeiten und ich war verwundert und betete, dass möge Allah mit ihnen allen zufrieden sein. Sie sorgen für andere und dienen, indem sie sich selbst dafür widmen. Aus Guadeloupe sagt ein Gast, ich habe noch nie in meinem Leben ein solches Programm gesehen. Alle Jalsa-Programme fingen pünktlich an. Verschiedene Themen der Reden waren sehr zeitgemäß. Und für mich waren sie sehr wichtig. Das System der Jalsa Salana war wie eine Maschinerie, die zusammenarbeitete und alle Mitarbeiter waren dabei, diese Maschinerie zu bewegen und jeder war beschäftigt in dem Erfolg. Und er sagt, alle Ausstellungen waren sehr nützlich. Vor allem Archives und Mahsanet Tasawir und Review of Religions haben mich sehr begeistert. Diese Ausstellungen haben mir sehr gefallen. Und mein Wissen über die Geschichte der Ahmadiyyat wuchs. Und ich danke Gott dafür, dass er mir die Möglichkeit gegeben hat, einer solchen Jamaat anzugehören. Er sagt, diese Segnungen habe ich alle gesehen, aber er hat auch eine Schwäche genannt. Ich glaube, sagt er, dass ich habe zu wenig französische Programme gesehen und sehr viele englische. Und die französischen Organisatoren sollten schauen, dass auch alle Programme übersetzt werden oder auch französische Programme angeboten werden. Es ist gut, dass auch wir parallel dazu auch unsere Schwächen vor Augen haben. Aus Japan sagt ein Gast, der ein Priester der buddhistischen Religion ist, er sagt über das internationale Bad, durch dieses Bad habe ich gespürt, dass es einen Gott gibt und wenn man sich vor ihm niederkniet, dann bekommt man Zufriedenheit in den Herzen und die Sünden verwaschen. Wenn alle Menschen ihren Streit beseitigen wollen, dann können sie das tun dadurch. Und er sagt, aufgrund der Teilnahme am Bad musste ich weinen und auch wir fielen zu Boden und ich dachte, dass meine Sünden verwaschen werden. Aus Indonesien gibt es einen Professor, er sagt, die Teilnahme an der Jalsa Salana, die Organisation der Jalsa Salana ist eine sehr bewundernswerte Sache. Auf dieser Jalsa Salana waren verschiedene Menschen aus verschiedenen Ländern da und es sah so aus, als ob man die ganze Welt zusammengebracht hat und zu einem einzigen Volk gemacht hat. So wie hier die freiwilligen Helfer arbeiteten, habe ich in keiner anderen Organisation dies gesehen. Das ist ein großer Beweis dafür, dass die Jamaat Ahmadiyya in jedem Feld voranschreitet und dient. Während der Jalsa Salana habe ich viele Menschen getroffen, darunter auch sehr große Menschen, und habe überall Brüderlichkeit gesehen. Jeder hatte diese Botschaft vor seinen Augen. Was Gastfreundschaft angeht, ist es schwer, dies in Worte zu fassen. Die Mitarbeiter respektieren die Gäste und es schien, als ob wir in unserem eigenen Hause wären. Und die Reden der Jalsa Salana konnte jeder verstehen und jeder konnte ihnen folgen. Und er sagt, ich habe einen Vorschlag, dass eine solche große Jalsa Salana auch in Indonesien veranstaltet werden soll, wo der Kalif der Zeit kommt. Das wäre für uns ein Grund großen Stolzes. Wenn Sie dies tun wollen, dann sollten Sie auch Ihre Landesbewohner dazu anregen, weil dort viele Menschen gegen die Jamaat sind. Aus Indonesien sagt eine Gast, eine Frau, die auch eine Führerin einer Frauenorganisation ist. Sie sagt, ich habe viele Bücher der Jamaat Ahmadiyya gelesen und habe viel Wissen über die Jamaat. Seitdem ich die Jalsa Salana besuche und die Reden des Kalifen der Zeit höre, bin ich sehr beeindruckt. Die Mitglieder der Jamaat Ahmadiyya
folgen ihrer Lehre, hören dem Kalifen der Zeit zu, und wenn man dies sieht, dann ist man sehr verwundert. Die Menschen sagen, dass die Jamaat Ahmadiyya Ungläubige seien und andere in die Irre führen würden. Aber die Wahrheit ist, dass dies die wahren Muslime sind, die in der Tat auch beten, das Namas verrichten, die Pflichten gegenüber Gott und den Menschen einhalten, sich gegenseitig respektieren, Assalamu alaikum sagen, bevor sie reden, in jedem Programm durch Disziplin und Gehorsamkeit arbeiten. Jeder freiwillige Helfer arbeitet unter Gottesfurcht und hilft einander in Dingen der Gottesfurcht. All das habe ich gesehen und bin sehr beeindruckt. Und sie sagt, all dies ist eine Konsequenz des Imams der Zeit und des Khilafats. Sie ist keine Ahmadi. Aus Indonesien sagt ein Nicht-Ahmadi-Wissenschaftler, der ein Leiter der philosophischen Fakultät einer Universität ist, er sagt, ich habe zum ersten Mal eine solche Versammlung gesehen, wo Spiritualität ganz vorne stand. Und für mich ist das eine sehr erfolgreiche und goldene Jalsa. Er sagt, aus der ganzen Welt waren Menschen wie versammelt, als ob sie verrückt nach einer Sache wären. Und ich habe diese Brüderlichkeit gesehen. In der Tat ist das Khilafat dafür verantwortlich, diese Aufgabe weiterzutragen, für die der verheißene Messias al-Islam gekommen ist, und möge Allah diesen Menschen auch die Kraft geben, den Imam und Mahdi und verheißenen Messias auch zu glauben, an den verheißenen Messias zu glauben. Er sagt, das ist der wahre Islam und das ist wahre Brüderlichkeit. Die Jamaat Ahmadiyya ist die einzige Organisation, die so arbeitet. Das Motto der Jamaat Ahmadiyya ist großartig und ist für jedes Herz empfänglich. Jede Rede des Kalifen der Zeit beinhaltet die islamischen Lehren auf wundervolle Art und Weise. Das sind 3 Tage der Jalsa Salana, aber die Segnungen sind sehr groß. Ich danke Ihnen allen dafür. Aus Guinea Conakry gab es einen Gouverneur, der da war. Eine Frau, die eine Gouverneurin ist. Sie sagt, ich habe bisher nicht ein solches Programm gesehen. Aus vielen Ländern waren Menschen da, aus verschiedenen Herkünften, die eine großartige islamische Vorbildsrolle zeigten. Die großartige Liebe, die nicht nur den Lippen entspringt, sondern auch in den Taten zu sehen ist. Es war alles da, was man gebraucht hat. Ich habe alle Reden hören können. Und das waren Reden, die der Notwendigkeit der Zeit entsprachen. Vor allem die Reden des Kalifen der Zeit. In der Freitagsansprache hat er Anweisungen für die Gäste und Gastgeber gegeben. Wenn wir dies befolgen würden, dann würden alle unseren Probleme, die einfach so entstehen, mit Liebe behandelt werden. Und sie sagt, in diesen 3 Tagen habe ich gelernt, dass die Jamaat eine Jamaat ist, die einem Imam folgt. Und das ist die wahre islamische Lehre, die wir befolgen sollten, um den wahren Islam zu befolgen. Sie sagt zuletzt, ich bitte um Gebete, dass Allah Frieden für unsere Landschaft und der wahre Islam etabliert wird. Aus Honduras sagt ein Journalist, er arbeitet für einen Fernsehsender. Als ich eingeladen wurde, in einer muslimischen Jalsa teilzunehmen, war ich sehr neugierig, weil ich über Muslime in der internationalen Berichterstattung nur Negatives
gehört habe, aber ich möchte sagen, dass dies aufgrund von Unwissen beruht. Es gibt tausende Menschen wie mich, die nicht die wahren Muslime kennen oder kannten. Und ich habe jetzt viel gelernt über die Ahmadiyyat und den wahren Islam. In der Jalsa Salana, in der Atmosphäre habe ich verstanden, wenn man etwas über jemanden sprechen will, muss man ihn kennenlernen, statt Vorurteile zu hegen. Die Botschaft der Jalsa Salana ist die Botschaft des Friedens, die sollte überall verbreitet werden. Genauso habe ich die Möglichkeit gehabt, Menschen zu treffen, die für alle Gäste offen waren. Aus Guatemala sagt eine Journalistin: Ich habe mit der Teilnahme an der Jalsa in Großbritannien sehr viel Freude gesehen und viele Missverständnisse über den Islam konnten beseitigt werden. Mein Herz ist voller Freude, dass ich mit Gastfreundschaft behandelt wurde. Als Frau habe ich nie gespürt, dass ich alleine bin oder von meinem Haus entfernt bin. Ich habe hier mich beschützt gefühlt und wurde respektiert. Und die Brüderlichkeit und Liebe habe ich hier gespürt. Ich habe durch das Kennenlernen mit anderen Menschen gesehen, dass alle miteinander brüderlich sind. Obwohl sie verschiedene Sprachen sprechen, haben ihre Taten gezeigt, dass sie verbunden sind. Sie sagt: Ich bin sehr beeindruckt von dieser islamischen Atmosphäre und glaube fest daran, dass die Ahmadis dabei sind, den wahren Islam zu verbreiten. Ein Fotograf eines Fernsehsenders war anwesend und er sagt, das ist eine Erfahrung, die unglaublich ist. Von den Mitarbeitern bis zu den hohen Verantwortlichen haben alle mich gut behandelt. Die Organisation der Jalsa und die Reden haben mich sehr beeindruckt. Sie haben mir gezeigt, was wahre Muslime sind. Und er sagt, ich habe 2015 die Jamaat kennengelernt, aber hier gesehen, dass ich zu Hause bin. Und als Mensch ist es unsere Pflicht, uns gegenseitig respektvoll zu behandeln und zu helfen. Er sagt, ich habe aus der Jalsa gelernt, dass wir alle in Brüderlichkeit und Liebe arbeiten können und dann viel erreichen können. Aus Mexiko war eine Naumobaya anwesend. Sie sagt, ich habe vor einem Jahr das Bett gemacht und ich lerne über den Islam. Das ist eine Religion, die in unserem Lande nicht gut betrachtet wird. Und die Medien sind verantwortlich dafür, aber ich weiß, dass der Islam eine Religion des Friedens ist. Meine Familie hat mich davor abgehalten, hierher zu kommen, aber nachdem ich gekommen bin, habe ich das Gegenteil erfahren. Sie sagt, vom Empfang bis vom Flughafen bis zum letzten Tag habe ich eine großartige Behandlung durch die Organisatoren gesehen. Und ich habe überhaupt keine Zweifel über die islamische Lehre und islamisches Familiensystem. Sie sagt, die Eindrücke, die ich im Herzen habe, die werde ich in Mexiko weiterführen und der Jamaat und den Mitmenschen die Botschaft der Jamaat weitertragen. Meine Naumobaya aus Mexiko sagt, ich habe hier erfahren, dass die Unterschiede der Sprache nicht ein Hindernis sind, um Liebe und Brüderlichkeit zu zeigen. Allah hat uns vereinigt, als ob wir eine Familie wären. Und durch die Reden des Kalifen habe ich mich untersuchen können, welche Schwächen ich habe. Und jetzt weiß ich, dass ich richtig bin. Und Allah mir den Weg der Rechtleitung gezeigt hat. Es ist mein innerer Wunsch, dass mein Glaube, der so stark geworden ist, dass auch meine Familienmitglieder den Islam kennenlernen und ihren Glauben stärken. Aus Kamerun sagt ein Gast, ich habe letztes Jahr an der Jalsa Salana teilgenommen und dieses Jahr habe ich große Fortschritte gesehen im Transport, beim Essen, in einer solchen Masse
2 Stunden Essen zu geben, ohne Disziplinprobleme. Jeder geht pünktlich in die Jalsa und hört sich die Programme an. Das ist eine sehr großartige Sache, die man in weltlichen Dingen nicht sieht. Die Diener der Jamaat, die dort arbeiten mit Liebe, das sieht man nicht ein zweites Mal. Die Jamaat, die solche Menschen besitzt, wird immer Fortschritte machen. Er sagt, ich bin ein Journalist. Ich habe MTA, eine Mannschaft getroffen. Alles war vorhanden. Dinge, die auch nicht in großen Programmen vorhanden sind. Ich habe durch die Kommentare der Nicht-Ahmadis gesehen, wie die Jamaat ihre Botschaft verbreitet. Dann sagt er, dass die Rede bei den Frauen des Kalifen der Zeit für unsere neue Generation sehr wichtig ist. Wie man mit den sozialen Medien umgehen sollte, ist ein sehr wichtiger Punkt. Wenn wir unsere Kinder nicht beschützen vor dieser Atmosphäre, werden sie ganz weit weggehen von Menschheit und Islam. Wir müssen diese Lehre annehmen. Dann sagt er, in der letzten Rede hat der Kalif der Zeit über Forschar gesprochen. Das war eine sehr wirkungsvolle Rede. Als ich das gehört habe, habe ich so gefühlt, als ob wir alle darin stecken. Und viele gelten als fromm, aber ihre Taten sind nicht fromm. Wenn wir diese Erklärung des Kalifen der Zeit verstehen und befolgen, können wir unsere neue Generation erziehen. Diese Erklärung von dem Wort Forschar hat mich beeindruckt. Das ist ein solch wichtiger Punkt, den ich zum Teil meines Lebens machen werde. Ich habe verschiedene Ausstellungen gesehen und über die Geschichte der Jamaat gelernt. Und man muss über seine Geschichte Bescheid wissen, um Fortschritte zu machen. Review of Religions verbreitet auch die Botschaft des Islams. Und ich lese diese Zeitschrift selbst. Es sind sehr hochwertige Artikel. Genauso die Dienste der Humanity First sind sehr beeindruckend. Eine Gastfrau aus Island sagt, durch die Teilnahme an der Jalsa habe ich in meinem Wissen sehr große Fortschritte gemacht. Es ist sehr beeindruckend gewesen, mit verschiedenen Menschen zu sprechen, aus verschiedenen Nationen. Und die Reden der Jalsa waren sehr beeindruckend und wirkungsvoll. Die Bilder in der Ausstellung, die Bilder der Shuhada waren sehr schmerzhaft, weil diese Tyrannei begangen wird gegen diese Menschen. Die Rede am 3. Tag war sehr beeindruckend. Aus Mazedonien sagt ein Journalist, das meiste, was mich beeindruckt hat auf der Jalsa, waren die Reden des Kalifen der Zeit, vor allem für die Erziehung der Kinder. Vor allem, wie man soziale Medien, Mobiltelefone nutzen sollte. Wie das der Familie schadet. Das war eine internationale Botschaft, universelle Botschaft. Denn jede Familie hat diese Probleme. Wenn eine Familie nicht zusammenbleibt, dann entsteht keine Einheit und die ganze Gesellschaft geht verloren. Und da kann man nicht eine gute Zukunft erwarten. Aus Philippinen war ein Journalist, ein Fernsehjournalist, sehr berühmter Sender und sehr berühmter Moderator war da. Er sagt, das war das erste Mal, dass ich da war und dass ich Menschen aus so vielen verschiedenen Nationen hier versammelt gesehen habe. Jeder Mensch, aus welcher Nation auch immer, ob man sich kannte oder nicht, die Menschen lächelten sich und grüßten sich und hatten Liebe und Menschlichkeit als Ziel. Er sagt, ich habe tausende Jalsas besucht als Journalist und ich habe noch nie ein solches Beispiel gesehen wie in der Jalsa Großbritannien.
und ich wurde sehr gut behandelt und das alles hat einen tiefen Eindruck auf mich hinterlassen. Er sagt, ob es der Verkehr ist oder die Wasserverteilung in der Hitze, kleine Kinder arbeiten dort auch. Ich bin sehr erfreut, dass ich daran teilgenommen habe. Ich habe einen viel tieferen Blick in die Dinge bekommen, einen anderen Blick auf die Dinge. Und das ist ein Meilenstein in meinem Leben. Ich habe eine neue Kultur kennengelernt, die anders ist als die in Philippinen. Ein griechischer Gast sagt, es ist eine Frau, es ist unmöglich, diese Erfahrung in Worte zu fassen. Die 38.000 Menschen, die für Frieden beten, daran ein Teil davon zu sein. Man hat Liebe und Barmherzigkeit gespürt und das war sehr beeindruckend. Und meine Hoffnungen sind gestiegen und gewachsen. Wie die Menschheit in der neuen Ära die Kraft hat, Toleranz zu üben, trotz unserer Meinungsverschiedenheiten, die vorherrschen. Aus Kanada waren von den indigenen Völkern, Sie haben sie gesehen in ihren traditionellen Gewändern, indigene Stammmitglieder, 3 Chiefs und weitere Menschen waren anwesend. Der Jugendleiter Max Findlay sagt, der Dienst der Khuddam auf der Jalsa war sehr beeindruckend. Wir werden zurückkehren und viele Programme zusammen machen. Ich habe nirgendwo eine solche Disziplin gesehen wie in der Ahmadiyyat. Auch die Khuddam sollten wissen, dass dieser Lob sie zu weiterem Dienst anregen sollte. Dann sagt ein Chief, ich rauche und gebrauche Tabak und in unserem Stamm ist es gang und gäbe. Das ist fast schon ein Teil unseres Glaubens, zu rauchen. Man glaubt, dass Tabak spirituelle Fortschritte macht. Aber in der Jalsa Salana, als der Kalif der Zeit den Mitgliedern der Jamaat sagte, dass sie nicht rauchen sollen, sagte der Chief, auch ich versprach dies und dass ich nicht während der Jalsa Salana rauchen werde. Und er blieb auch standhaft. Auch für die Ahmadis ist das eine Lehre. Jemand hat mir gesagt, dass in den langen Flügen, die 10, 12 Stunden dauern, gibt es auch darf man auch nicht rauchen und das sollte man auch auf der Jalsa praktizieren. Dann sagt er, dass nachdem ich die Rede des Kalifen der Zeit hörte, wenn der Islam Liebe und Frieden und Menschlichkeit lehrt, so wie Sie das in Ihrer Rede gesagt haben, dann möchte ich ein Ahmadi-Muslim werden. Dann sagte er, dass er seine Älteren auch fragen wird, weil diese Menschen auch auf ihre Traditionen achten. Ein Chief der First Nation, indigenen Völker, sagt, die Ehre, die wir auf dieser Jalsa bekommen haben, ist wie unsere Lehre, jahrhundertalte Lehre, die wir kennen, unsere Brüderlichkeit, die wir pflegten damals. Es wurde auf uns geachtet. Über die Muslime gibt es die Meinung der Amerikaner und der Kanadier, aber es ist sehr bedauernswert, dass auch unsere Leute nicht positiv über den Islam und Muslime denken. Aber ich glaube, wir sind selbst unsere eigenen Feinde. Er sagt, ich habe in der Jamaat der Ahmadiyya gesehen, dass sie sich weder streiten,
noch sich gegenseitig etwas antun. Das sind die Vorbilder. Aus Spanien sagt ein Teilnehmer, ich konnte zum ersten Mal an der Jalsa teilnehmen und habe eine tiefe Bindung mit der Jamaat Ahmadiyya. Die Jalsa war sehr interessant. Ich habe Toleranz gespürt. Die Ahmadiyyat ist ein sehr lebendiges Beispiel. Ein sehr lebendiges Beispiel, möge doch jeder dieses annehmen. Aus Spanien, der in Cordoba, ein Journalist, der in Cordoba arbeitet, sagt, dass ihr Verhalten ein Schlüsselpunkt für mich ist. Und ein anderer Mensch aus Spanien sagt, dass ich ihre Vorbilder und gesehen habe auf der Jalsa und ihre Reden waren auch sehr schön. Ein weiterer Teilnehmer aus Spanien sagt, ich habe gesehen, dass der wahre Islam nichts mit Terror und Blutvergießen zu tun hat. Aus Jamaika war eine Nicht-Ahmadi-Frau anwesend. Sie sagt, sie ist eine sehr gebildete Frau, ist in der Finanzverwaltung tätig. Sie sagt, ich kenne die Jamaat schon lange, aber durch die Teilnahme an dieser Jalsa habe ich sie noch stärker kennengelernt. Und alle Zweifel, die ich über den Islam im Kopf hatte, habe ich beseitigen können. Es war sehr schön, dass Männer und Frauen getrennt waren. Es gibt Menschen, die etwas dagegen haben, aber es gibt auch Menschen, die das befürworten. Sie sagt, Männer und Frauen waren separat und deswegen konnte man sich auf die Gottesdienste besser konzentrieren. Auch die Ahmadi-Frauen, die vielleicht in einem Komplex sind, sollten darüber nachdenken, über diesen Kommentar. Ein Professor aus Italien sagt, dass während des Bets der Glaube der Ahmadis so stark war, den wir auch alle gespürt haben. Er sagt, ich habe Psychologie studiert und ich erkenne aus dem Verhalten der Menschen, wie wahr sie sind, und ich habe die Überzeugung, dass sie einen festen Glauben besitzen. Als er erfahren hat, dass über 600.000 Menschen der Jamaat sich angeschlossen haben, sagte er, das ist sehr dankenswert, dass sie dies getan haben. Eine Orientalistin sagt, und sie ist auch eine Journalistin des Vatikan, sie sagt, ich habe über die Aufgaben der Jamaat in der Jalsa Salana gelernt. Die Jamaat Ahmadiyya arbeitet sehr, um mit Dialog die Menschen zusammenzubringen. Der Vizedirektor der Weißrussischen Universität sagt, als Fachmann für Religionen habe ich oberflächliche Informationen über den Islam, aber die Teilnahme an der Jalsa Salana, er sagt, ich bin zwar ein Fachmann für Religion, aber über den Islam habe ich nicht so viel Wissen. Aber die Teilnahme an der Jalsa Salana hat mein Wissen darüber ganz stark gestärkt. Durch diese Jalsa Salana habe ich die Wahrheit kennengelernt, nämlich, dass der Islam eine universelle Religion ist. Aber niemand glaubt daran, obwohl viele darüber sprechen, weil sie den Islam nicht kennen. Es gibt viele Missverständnisse über den Islam. Es gibt verschiedene schlechte Bilder des Islams, die die Menschen daran hindern, daran zu glauben, dass der Islam eine universelle Religion ist. Das war meine erste Erfahrung, an einer solchen Veranstaltung teilzunehmen. Ich habe von so nahem diese Muslime gesehen und es war sehr interessant. Viele Menschen aus verschiedenen Ländern waren dort anwesend. Auch die Organisation der Jalsa Salana lässt einen verwundern.
Wenn man eine Veranstaltung für 200 Menschen macht, ist es sehr schwierig, aber 38.000 Menschen, wie Sie das bewältigt haben, das ist eine sehr verwundernswerte Sache. Ich bin allen Mitarbeitern sehr dankbar, die diese Jalsa aufgebaut haben. Das waren einige Kommentare. Auch aus Kanada. Kanada sind 140 Khuddam diesmal gekommen fürs Wind-Up, die sehr gut gearbeitet haben. Außer die Khuddam von Großbritannien auch. Auch ihnen sei Dank ausgesprochen. Shuba Tabligh, Großbritannien hat dieses Jahr ein Seminar veranstaltet und 5 Ausstellungen durchgeführt. Al-Quran, Ausstellung, verschiedene Koranexemplare waren dort da. Genauso ein Redewettbewerb über den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dann auch als Antwort auf die Hasskampagne gegen den Islam wurden Dinge gemacht. Viele, auch Nicht-Ahmadis, nahmen daran teil. Eine Frau, Kathleen Mary, sagt, sie ist eine Christin und sagt, ich war sehr interessiert daran, was die Muslime über die Frauen denken. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam war jemand, der die Frauen befreit hat, und jemand fragte ihn, wem gebührt der meiste Respekt? Und er sagte, eure Mutter. Dann fragte er wieder, dann sagte er wieder, eure Mutter, und er fragte wieder beim 3. Mal, und der heilige Prophet sagte, deine Mutter. Und sie sagte, ich war sehr beeindruckt. Ein Gast, weiblicher Gast, welche die Tabligh-Veranstaltung besuchte, sagt, ich habe die Jalsa Salana zum ersten Mal besucht. Ich glaube, jemand, der Allahs Wesen nicht kennt, sollte die Jalsa besuchen und bis zum Abschluss der Jalsa wird er ein Ozean an Wissen mitnehmen über Gott. Die Jalsa wurde auf der ganzen Welt verbreitet. Al-Islam Website wurde 800.000 Mal besucht. 200.000 Mal wurden Videos gesehen. Online, Print. Beides, in beiden Medien wurden die Jalsa Salana Nachrichten, 53 Nachrichten geschickt auf Radio, 4 im Fernsehen und insgesamt 70 Berichte wurden verbreitet. Dadurch wurden mehr als 26 Millionen Menschen erreicht. Verschiedene berühmte Radiosender und Fernsehsender waren BBC TV, ITV, BBC Arabic, The Economist, The Express, Independent, Huffington Post, Herald, NBC, Capital Radio, Alton Herald, London Live und verschiedene BBC 19 regionale BBC-Sender, die am Sonntag berichtet haben und viele Leute erreicht haben. Es waren verschiedene Journalisten da, die auch in ihren Zeitungen berichtet haben und berichten werden. Eine japanische Nachrichtenagentur war vertreten und die Frau, die anwesend war, sagt, es ist ein Journalist, er sagt, ich war sehr beeindruckt von der Jalsa Salana, von der Freude, aber diese Atmosphäre und Teilnahme am internationalen Bett, wo alle weinten, das war beeindruckend. Und man sagte ihm, dass die Ahmadis dankbar waren Gott gegenüber und beteten. Eine Frau, Journalistin, sagt über das Frauenjalsa: Letztes Jahr konnte ich die Jalsa besuchen, aber nicht die Frauenjalsa. Diesmal habe ich die Möglichkeit gehabt und ich muss sagen, dass ihre Frauen gebildeter sind als Männer und interessanter sind.
Sie waren frei und sehr aufrichtig gegenüber der Jamaat. Das war für mich sehr beeindruckend. In Afrika wurde die Jalsa Salana auch ausgestrahlt. 15 Fernsehsender haben die Jalsa Salana UK ausgestrahlt. Ghana, Nigeria, Sierra Leone, Ruanda, Burkina Faso, Mali, Kongo, Brasil, Uganda, Burundi auch zum ersten Mal. Verschiedene Fernsehsender haben verschiedene Stories gezeigt. Dadurch wurden ungefähr 50 Millionen Menschen erreicht in Afrika. Und auch viele hundert Kommentare sind gekommen, worüber man auch sieht, dass viele Menschen dies sahen. Es ist eine lange Liste. Über die Kommentare der Menschen, über die Presse, genauso über verschiedene andere Abteilungen, die viel gedient haben. Review, Archive, Ausstellungen, Al-Hakam. Und dadurch haben die Leute auch über die Geschichte der Jamaat vieles gelernt. Die Organisation der Jalsa und diese Ausstellungen, alle Mitarbeiter waren freiwillige Helfer. Und wie man auch hier sieht, alle waren dabei, im Stillen Tabligh zu machen, Kinder, Frauen, Männer. Diesmal haben unter den Frauen und Männern viele gesagt, dass man viel gutes Verhalten gesehen hat und auch viel Dienstbereitschaft gesehen hat. Deswegen möge Allah, man sollte auch dankbar sein gegenüber Gott, aber auch diesen Helfern und auch für sie beten. Möge Allah ihnen auch in Zukunft die Möglichkeit geben zu dienen. Ich möchte mich auch bei allen Mitarbeiterinnen und Mitarbeitern bedanken. Möge Allah sie belohnen und ihnen die Kraft geben, mehr als vorher zu dienen. Und mögen sie immer Helfer des Khilafat sein. Auch alle Mitarbeiter sollten Allah dankbar sein. Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter, sie sollten alle Gott dankbar sein, dass Allah ihnen die Kraft gegeben hat, zu dienen. Und ohne die Segnung Gottes ist dies nicht möglich. Möge Allah allen die Kraft geben, demütig zu bleiben. Und möge kein Hochmut in ihnen entstehen durch diesen Lob. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون
اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.